S27 nach Zürich Hauptbahnhof. Die S24 nach Bad Zürich Hauptbahnhof. Wir begrüßen Sie in der S5 nach Steinhausen-Riggiblick, Zürich Hauptbahnhof, Stadelhofen, Pfäffikon. Steinhausen-Riggiblick. Steinhausen-Riggiblick. Steinhausen.
Steinhausen. Knonau. Knonau. Mettmenstetten.
Mettmenstetten. Affoltern am Albis. Affoltern am Albis. Heddingen.
Heddingen. Bonstetten-Wetzwil. Bonstetten-Wetzwil.
Birmensdorf. Birmensdorf. Weiermatt. Weiermatt.
Waldorf. Altstetten. Altstetten.
Hartbrücke. Hartbrücke. Nächster Halt, Zürich Hauptbahnhof. Dieser Zug fährt weiter als S5 nach Stadelhofen, Uster, Pfäffikon. Nächster Halt, Zürich Hauptbahnhof. Dieser Zug fährt weiter als S5 nach Stadelhofen, Uster, Pfäffikon.